Oh, ich habe hier ganz tolles Empfang. Warten wir mal, bis ein paar Leute reinkommen. Da hat ein Vogel runtergeschissen. Was hat da runtergeschissen? Vogel? Ja. Da muss ich zurückschlagen. Nein. Also hier bin ich als Kind noch geboren. Ne? Okay. Und hier draußen lagen, ist das Heck? Nein. Und hier draußen waren riesengroße Krater, vom Krieg noch alles. Die haben wir schon Bilder von zu Hause. Und hier in der Baumallee, da hingen überall Bäume. Meine Mutter ist dann von hier aus als kleines Kind auch schon zur Schule gefahren. Da hingen überall in den Bäumen Arme und so was, von die abgeschossen worden sind, von den Flugzeugen. Also hier hat zuletzt ein paar Jahre ein Taubenzüchter gewohnt. Okay. Meine Familie ist ja lange raus. Wir haben ja einen Bungalow in Greifswald gebaut. Ja, ja.
Jetzt ehrlich? Oh, Was ist? da vorne waren Ratten. Okay. Aber ich bin raus, ich bin raus. Da krabbelt gerade eine Spinne nach oben. Die Spinne, Ja, die möchte ich nicht. da hinten ist auch noch was. Wenn du gerade ausguckst, Jessica. Ja, Ach, da auch. Warte. aber das ist doch, glaube ich, nur so eine Taubenzucht. Ja, da auch. Ja, das. Und da auch. Also da hinten, das sieht man ja sofort, dass Ja, das da, nur. da, wenn du da durchguckst, ist auch irgendwas. Da ist auch eine Tauben. Nee, da sieht das aus wie so eine Höhle. Eine Hülle? Höhle.